So, wir müssen an der Dachuntersicht noch was nachschleifen. Aber ja, ich jetzt den Staubsaugerrucksack und den Exzenterschleifer oben auf dem Gerüst, beziehungsweise den Staubsaugerrucksack am Rücken. Und hier müssen wir jetzt noch nachschleifen, weil wir hier die Dachuntersicht streichen. Da ist Schleifpapier dabei. Nehmen wir mal einen 120er zuerst, den können wir da hinten einfach anschalten. So. Und jetzt hier mit dem Verlängerungskabel und dem Exzenterschleifer. So, den können wir auch ganz einfach wieder ausschalten hinten mit dem Klick. Und so ist es ganz easy, irgendwo am Gerüst oder weiter oben mal was zu schleifen. Hier einfach eingehängt den kleinen Staubsauger, flexibler Schlauch dran, ist echt geil, gibt's von Flex, würde ich euch empfehlen.